Was findest du schön in der Ukraine ja. und was, wie findest du unser Kanzlervergangen? Ja. Wie findest du die Art der Arbeit, die wir gemacht haben? Ich sollte ein paar Sätze sagen, kann ich das jetzt schon oder soll ich das anders sagen? Ja, ich kann übrigens das nicht sagen, regelmäßig. Ja, ich bin Victoria, ich bin aus Leipzig in Deutschland. Und, ähm, also, ich bin im Moment hier in der Ukraine, weil ich ein Unterrichtspraktikum mache. Das heißt, ich unterrichte an der Technischen Uni als Deutschlehrerin für sechs Wochen. Wiktorina Universität. Praktikum v technischen Universität. Genau, und ich war sehr erstaunt, dass ich hierher gekommen bin und als ich gesehen habe, wie viele Leute eigentlich in der Schule Deutsch gelernt haben und was für ein großes Angebot an Deutschunterricht hier eigentlich geboten wird. Also ähm um, so in dieser Bibliothek und auch in der anderen Bibliothek, also fand ich also ich war sehr überrascht, sehr positiv überrascht und finde ich ganz toll, was hier viel gemacht wird. Едіка була дуже приємно вражена тим, що наскільки є багато студентів і школярів в Тернополі, взагалі в Україні, які вивчають німецьку мову. І наскільки в нас є пропозиції як літератури, так само і вчителів з німецької мови. От вона була саме цим дуже приємно вражена. Ja, ich bin äh, leider nur mehr eine Woche in der Ukraine. Ich war ja insgesamt nur für sechs Wochen hier. Ähm, ich bin wohl, ja was das Wetter betrifft, auch zu einer schlechten Zeit gekommen. <laughs> Aber ähm, ja, mir gefällt es hier sehr gut. Ich finde, ähm, ja, also auch die Leute, die ich hier in der Bibliothek kennengelernt habe, ich finde das wunderbar, wie viele Ideen man hier hat, ähm, wie sehr versucht wird, Leuten oder den Studenten hier zu ermöglichen, ins Ausland zu kommen. Also ich bin zum Beispiel mit der Organisation hier, die ähm, meinen Studenten die Möglichkeit gibt im Sommer nach Deutschland zu gehen und hier beim da ist ja auch der erste ja. Platz wenn ich es richtig verstanden habe wirklich Studenten aus Deutschland nach Deutschland. Отже, Віки також дуже приємно вражена Україною, Тернополем. Зокрема, їй дуже шкода, що вона тут тільки на один місяць приїхала, і ще залишився один тиждень, і потім вона вже їде в Німеччину знову. І також вона каже, що дуже позитивно вважає те, що наші студенти мають можливість брати зокрема в такому конкурсі участь і таким чином поїхати в Німеччину.

Вікі, дякую. ще раз ми моєї маємо назад. Вона дякує нам, що вона має таку можливість тут бути, і вона дуже рада тут бути. Також вона вважає, що учасники, що їхні плакати дуже красиві, також ми дуже приємно вражені ними. Ich kenne nicht alle die Plakate gemacht haben, aber die haben mich eben sehr